29. August 2018 7.26 Uhr Roger Federer startet ohne Probleme Grand Slam-Rekordkampion Roger Federer ist mit einem souveränen Sieg in die US Open gestartet. Der 37 Jahre alte Schweizer, der von 2004 bis 2008 fünfmal in New York triumphiert hatte, gewann gegen den Japaner Yoshihito Nishioka 6:2, 6:2, 6:4. In der zweiten Runde bekommt es der Weltranglisten-Zweite Federer am Donnerstag mit dem Franzosen Benoît Paire zu tun.